Hey, ihr seid hier bei Sonic Mood. Das ist der Jules, ich bin Malte. Wir haben gerade das Sounddesign gemacht für die Zombie-Episode. Wir brauchen eure Hilfe. Unterstützung. Und damit wir weiterhin so viel schönes Gemüse zagen können, checkt den Link unten, folgt der Kampagne, am besten unterstützt sie noch und so haben wir das alles gemacht. Vielleicht ist es auch fast eher ein Luftholen als ein Rausschreien.